Hallo zusammen, wir sind wieder zurück und zwar in einem riesigen Baum. Ohne Hose. Es ist Abend und wir sind viereckig und können Blöcke kaputt schlagen. Das ist Minecraft. Nein, ja, ich reg mich total auf, dass ich keine Hose habe. Was ist das für eine quarke Idee gewesen, keine Hose nicht zu bauen? Die kann man sich auch nicht selber craften. Ausser die Hosen sind dort oben auf dieser verschwimmenden Insel und darum ist es noch ein Grund mehr, dort raufzugehen. Ich muss jetzt etwas fressen, weil mein jetzt gerade so etwas vom Verhungern ist. So, lecker, lecker. Was gibt's noch? Melone. Die können wir auch ein bisschen mampfen. So. 6 Pfeile, glaube ich, lang da. Nimm dafür die mit. Dann kommt das, da, das, da, das, da, das, da, la, da, la, da, la, da, la, da, la. Da, la, da, la. Die Pilze gehen nicht. Egal. Brauche ich etwas anderes zum Mitnehmen? Wo wir vielleicht noch ein bisschen nützlich sein, dass wir da noch gerade alle Erde mit können. Das da, la. Schwert wäre vielleicht noch gescheit. So. Zeit. Zeit zum Uhrenkraften. Der wird auch nie alt. Ich glaub, ich nehme mein super geile Diamantschwert, das erst noch verzaubert ist. Was hat das? Schutz 4, Schutz 4, Schutz 4. Schärfe 3, Verbrennung 2. Okay. Schutz 4 ist echt stark. Du kannst nur nachts schlafen. Irgendwie ist es noch ein bisschen ungewöhnt für mich, die deutsche Beschriftung. Aber ja. Wir brauchen noch weißes Holz und das kalte Holz. Aber keine Ahnung, was das kalte Holz wird geben. So, jetzt wird langsam Nacht. Man sieht auch, weil es alles rot wird. Jetzt können wir schlafen. Ich glaube nicht, dass ich jetzt einen Zombie mit uns anlegen will. Genau, was hat denn der Bogen eigentlich? Sternchen 5, Flammen 1, Unendlichkeit 1. Sollte der einen Schuss machen? Nein, der geht nicht in die Unendlichkeit. Ich habe jetzt gedacht, vielleicht... So, muss ja nicht sein, aber vielleicht kann ich den Pfeil wieder auflesen. Ja, ich kann wieder. Hä? Also es kostet mich gar kein Pfeil. Ja, so cool. Okay, ja, es sieht recht cool dort oben aus. Und ich glaube, wir müssen uns von der anderen Seite nähern. Es viel zu viele Monster dort hat. Ich könnte jetzt alle von da aus der Ferne ausschalten. Was ich kann machen. Okay, hoffen wir, dass es keine Fehlaufnahme wird. Alter, das sind viel zu viel. Oh oh. Der kommt uns nicht so einfach davon. What the? Oh. Das Klassentreffen. Alles drüber. Alter, ich hätte eigentlich die blöden Slimes treffen und nicht das Glas. Gras. Ja, komm. Oh, da hab ich grad noch Glück gehabt. So, jetzt langt's aber, jetzt sollte ich endlich dort hinten kommen. Jetzt gehen wir raus nochmal. Da, das liegt hinten. Ah, die setzt da so viel. Das ist ja abnormal. Da kann man einfach in die Menge schiessen. Nein, das auch nicht. Vor allem die Skelette, die nerven mich. Oh, Scheiße. Ich bin genauso störenfrei wie dir. Wie die haben wir nicht gern. Die haben wir auch nicht gern. Ah, sollte ich erst recht nicht. So, jetzt rennen wir einfach da durchkommen. Oh! Jetzt langt's mir. Ah. Ja, jagt euch gegenseitig in die Luft. Jetzt stürmen wir das einfach. Ah, der Robin Hood sind in der Überzahl. Ja, jagt euch gegenseitig in die Luft. Greift euch gegenseitig an. Nächstenliebe. Und das ist also die Liebe natürlich so, wie ihr euch eigentlich normalerweise liebt. So. Oh, jetzt haben wir das Käferfest da beendet. Alles ein bisschen ausgerottet. Einigermaßen. So, jetzt brauchen wir das da eigentlich gar nicht. Ja, ich glaube, das geht. Ich hoffe, unsere Rüstung hat nicht zu viel Schaden genommen. Ja. Sollte noch lange gegen den Ender Dragon. So, jetzt die Spannung. Vielleicht hat es da oben die schwarzen Bäume, die kalten Bäume. Oder hat es da oben? Hat es da oben echt die Hose von der Rüstung? Oder hat es Diamanten? Oder hat es noch mehr Eisen? Was hat es da oben, verdammt? Und wir sind da oben. Da sieht man irgendwelche Schleim rumschwadern. So, aber was jetzt hinter uns ist, das sehen wir in der nächsten Folge. Ich mache jetzt extra so eine hure kurze Folge, weil erstens habe ich mega praktisch verschiedene Folgen überzogen. Und zweitens werde ich mal ein bisschen Spannung aufbauen. Ja. Ja, jetzt bin ich mache richtig so auf Arschloch. Einfach jetzt aufhören. Ja, das war's. Bis zum nächsten Mal.